Die Holsteiner Jugend ist bis ins Mark verderbt. Kein Wunder, denn ihre verluderten Eltern rauchen alles, was qualmt und ordentlich reinknallt. Selbst die Holsteiner Kühe dröhnen sich mittlerweile das Gehirn weg. Hier, angeblich harmloser Rahmspinat. In Wahrheit ganz schlimme Drogen. Polizeiobermeister Fietje Fuchs weiß mehr. Jo, das Zeug haben wir beschlagnahmt im Kindergarten. Und das rauchen wir heute alles weg, damit sowas gar nicht wieder auf den Markt kommt. Besser ist das ja wohl nicht. Der Drogenkonsum hinterlässt schreckliche Spuren. Der 14-jährige Hein F. kann ein Liedchen davon singen. Meister, hör mir auf, ich hab alles gemacht. Ich hab Sprotten gestresst. Ich hab all, all hab ich geraucht. Ich hab Solle, so Solle gesnüffelt. Ich hab Klabusterbeeren eingeworfen. Ich hab, alles hab ich gemacht. Ich bin Wrack, ich bin am Arsch. Haschrauchen, eine Einbahnstraße. Für viele Nordlichter endet die Reise in Paranoia und vollständigem Wahnsinn. Kann mir schon denken, weshalb sie kommen.